Labbel, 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 labbel. Schlabbel, labbel, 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 labbel. Ah, dann mal da rauf. Ja, guck mal, da ist einer. Hi, Dude. Ich brech dir das. So. Jo, Sali miteinander und herzlich willkommen da bei einer weiteren Runde Assassin's Creed. Wir sind jetzt schon im 30. Part. Ja, Assassin's Creed Valhalla sind wir mächtig gut dran. Und ja, es läuft langsam. Wir werden stärker. Das da ist jetzt ein Schloss, also irgendwie so ein Kloster, wo auf Stärke 320 ist. Und es läuft bis jetzt relativ gut sogar. Also, ja. Ist chillig. Why not? Why not? Why not oder why not? Wo komme ich denn da rein? Kann ich das? Ah ja, das kann ich. Okay. Gut. So. Und Leute, heute ist es so, dass ich kein Film mehr habe. Nein, was? Da, daneben, ich glaub's ja nicht. So, ich sehe nichts. Alter, ich sehe nur schwarz. Ah, Kiste. So, gut, für das bin ich da reingekommen. Okay, Leute, also, es ist jetzt so, dass ich da jetzt muss da nachher, also jetzt bin ich da noch gemütlich für mich am Rumfarmen, oder? Und wir sind auf einem Zuschauer, oder? Herzlich willkommen, oder? Und nachher gehen wir dann da mit dem Harald gegen Pikten kämpfen. Yes. Jetzt, guck mal da. Kann man da drunter? Ja, aber ne, da kann man nicht irgendwie rein oder so. Okay. Ja gut, ich denke, da unten ist vielleicht irgendwie etwas Cooles, aber nö. Okay, dort oben ist dann etwas und dann ist das erste da hinten, wo man bekommt. Ja, jetzt machen wir da den Klosterüberfall noch fertig und nachher gehen wir da in die grosse Schlacht gegen Pikten, wo ich annehmen wird irgendwie auch wieder strangerweise irgendwie komisch schnell fertig sein. Ich gehe jetzt mal einfach davon aus, dass bis jetzt irgendwie immer alles so komisch schnell fertig ist, ohne dass irgendwie alle tot sind, aber boah, du Missgeburt. Aber, wo habe ich wollen weiter erzählen oder aber genau, da bei den Klöstern, da ist wenigstens immer so clear, ja, entweder hast du alles geholt oder du hast nicht geholt. Ui, ja, mache dir das. Mache dir das. Los. Mannschaft! Ja, wird dann nicht. Oh. Nein, danke, Bre. Nein, danke. Nein, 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 nein. Ah, wieso hat jetzt der andere müssen vorne durchlaufen? So ein Hurensohn. Doch, tu ich. Ja, jetzt beleben wir erstmal dich wieder, Bre. So, aufgesteht. Pfeile gegeben. Uah. Oh oh. Au. So. Oh, wir sind so gearscht. Aber ich has Cash. Und jetzt gehe ich raus. Und jetzt gehe ich weg. Jetzt gehe ich da rauf. Und jetzt bin ich safe vor dem Goliath. Immerhin. So. Gut. Wo ist der Goliath? Dort unten. Hey, deine Mutter, bleib stehen. Keiner entkommt Ey, hör auf, meine Mannschaft umrühren. Hey! Hat er mich genotzt? Hat er mich genotzt? Hat er mich einfach genotzt? Du Hurensohn! Oh, aber geil. Geil, geil, geil. Wir sind jetzt wirklich mal ordentlich besiegt worden. Respekt, Respekt. Aber eben jetzt sind wir ja genug fähig, um da wirklich auch die Härte mal ein bisschen herauszufordern. Ihr seht, es gibt auf die Fresse, wenn ich mir keine Mühe gebe. Aber es ist machbar. Wenn man nicht so scheiße ist wie ich. Aber es ist machbar. Irgendwie. Irgendwie, irgendwo, irgendwann. Ah ja, du, so ein bisschen Cola. Auch ich ist warm geworden, ekelhaft. Weh. Aber das Fläschchen fühlt sich kalt an, schräger Scheiß. Ah, gut, wo sind wir da? Okay, wir sind wieder da auf teleportiert worden, das heißt, es hat das alles nicht abgespeichert. Okay, dann ist das scheißegal. Dann gehe ich jetzt aber noch, bevor wir da hingehen, wir haben jetzt da nämlich etwas, wo wir noch bauen im Dorf, und zwar das Haus vom Hunwald und des Swanhild. Ja Mann, die haben jetzt ein Häusli bei uns, also respektive ein Zelt, das ich jetzt umbaue zu einem Häusli. Dann könnt ihr da regulär bei uns im Dorf, haben sie einen Wohnort. Ist doch gechillt. Ja Mann. Ja jo, ja jo, schalabalabalabalabalabalabalaba, langweilig. Ah ja, ich habe eine neue Frisur, seht ihr das? So, habe jetzt so drei so, also das sieht man jetzt nicht so gut. Sie hängen da irgendwie so aus der Kapuze raus, ein bisschen so drei Rasta-Locken, so. Ja, und ich habe jetzt Gesichtsbemalung anstatt Tattoo. Seht ihr? Vielleicht, ich weiß es nicht. Nicht so gut, ja. Nö. Ja, tja, aber ich hasse, auf jeden Fall. So, zur Info. Gut. Hui. Ja. Gut, also, und zwar müssen wir da hinten. Seht ihr, dort hinten hat sie das Zelt. Das habe ich jetzt eben gerade vorher entdeckt, so. Yeah. Gut. Ja, schau mal, und da steht Eivor, auch schon die ich Schwanhild. bin's. Swanhild! Ja, ich seh's. Bist unübersehbar, glaub mir's. Ladebildschirm, yay. Wir werden einen Moment verschont von ihr. Swanhild, Oh, du da hast ist es sie wieder. geschafft. Allerdings. Hey, look, sie Ich hat einen sollte Hunwald Schwanz. einen Brief schicken und es ihm mitteilen. Du weißt, wie er sich um mich sorgt. Er vermisst dich, so viel ist sicher. Aber als alter Mann darf er sich nicht von seiner Trauer vereinnahmen lassen. Hoffentlich geht es ihm gut. Ich liebe diesen Kerl, aber ich fürchte, die Bürde lastet zu schwer auf ihm. Aha. Er wird es durchstehen. Er hat das Herz eines Anführers. Jetzt Ja, Mann. komm erst mal an und Anführer. erkunde dein neues Zuhause. Ich schwöre. Guckst du, baue Forto. So. Bauen. Gechillt. Yeah. Cool, ha? Jetzt haben wir da wieder eine neue Hütte. Kann man das kaputt machen? Ja, Mann, schau, ich kann deine Hütte ein bisschen demolieren. Gefällt mir nämlich nicht. Los, da muss alles offen sein. Wenn du am Pennen bist, will ich können da im Eingang stehen, so, weißt, und da hinterher schauen und einfach so da stehen, so. Yeah, schlaf einfach, schlaf weiter, als wäre ich gar nicht da. Schlaf, schlaf. Und dann kann ich so mit einem Messer während dem so über meine Wangen streichen. Und, okay, ja, okay. So, hey, Schwanni! So, ja gut, dann. Das dort ist übrigens nicht ein umgekehrtes Boot, sondern ein Bootshaus, für die, die das noch nicht wissen. So. Gut. Dann, ich muss jetzt da rauf. Okay. Oh, da hat's noch viel zum Einsammeln in dieser Stadt, Mann. Also, gehen wir mal los. Also erstens muss ich dort das Ding mal holen, da, der Flutter-Dings da. You know? You know, Flutter, Position dort, weißt, so, wo ich kann rumschauen, weißt. Ja, voll, whatever. Synchro und so und, ach, keine Ahnung. Ja. Aber irgendwie hat sie in dem Spiel ein bisschen wenig Aliens, keine Ahnung. Ich habe mit mehr Aliens gerechnet, so, dass, so, keine Ahnung. Aha, nein, ist ja, ups, ist ja Valhalla nicht, irgendwie, hoppla. Entschuldigung. Ja. Es ist langweilig. Ladebildschirm, Ladeschnelle. Machen wir halt da Bongtime, wenn du so lange einen Ladebildschirm machst, ist mir egal. Ja, musst jetzt gar nicht da beenden. Da. Nein, jetzt hast du schon so lang gemacht, dann kannst du jetzt schön noch länger laden, ich schwör. Alter, du Penner, Mann. Hey, Scheissenspiel, alter Arschloch, ich rauche jetzt gleich. Ja, Mann. Geile Shit, geile Shit. Da muss da der Kopfhörer noch mal ein bisschen in Sorge rein tun. Gut. Okay, jetzt müsste ich dort oben doch der Aussichtspunkt sein, wo ich hin will. Es gibt doch nämlich auch wieder ein bisschen EP und so und ja, whatever. Ich darf You mich hier know nicht what I blicken lassen. mean, oder? Yeah, man. Und hoch. Hallo. Hey, guck mal. Ah nein, ich kann noch volle probieren. Ah, okay. Wow, nicht schlecht. Ich hab gedacht, der Weg vorher ist ja leer, aber ja, stimmt, hat mir ja die einfach wieder neu geladen. I do remember. Di, li, di, di. Ja, wie geht jetzt das? So, so. Nein, nicht runter, rauf. Ich drück die ganze Zeit nur X und rauf. So. So. Nein, jetzt geh rauf. So. Gut, weiter. Tipptopp. Schön. Seht ihr da so rumschauen und so, das hab ich gemeint. Ja, läuft doch. Jetzt können wir da vom Fähnli runterhüpfen und dann dort hinten gehen. Irgendwo dort vorne müsste ich doch noch... Warte mal. Warte mal. Warte mal. Warte mal. Warte, warte mal. Warte mal. Green Jay hat den Gedankensprung. Weil ich hab... Oh, guck mal. Neue Rune. Wenn du Gegner mit Abschlüssen triffst, wird dein Fernkampfwiderstand erhöht. Das ist eine Rüstungsrune. Ja, cool. Cool, cool. Okay, das sind wir jetzt auf 7. Ich brauche da 9. Dann können wir weitermachen. Von denen brauche ich 6, dann können wir weitermachen. Was das ist, habe ich noch gar keine Ahnung. Irgend so Tafeln halt, so. I don't know. Und dann da. Diese da, guckt mal. Jetzt guck mal. Diese da. Ich bin ja in Eoferwic. Also müsste doch das da könnte doch etwa passen, da wo ich jetzt bin, oder? Oder? Oder nicht? Sieht das da anders aus? Was sieht anders aus? Verdammt. Was haben wir da für ein Bild? Ah, schau mal, das ist von mir. Geiler Shit, ja, Mann. Und was haben wir sonst noch? Nein, Eoferwic schier, das ist halt einfach Eoferwic. Aber das Problem ist, ich weiß jetzt halt nicht, wo das andere könnte sein. Wenn es nicht da ist, dann. Oh. Oder sind das die Sachen, die X da, sind das die Sachen, die wir schon geholt haben? Oder muss ich die Sachen da anschauen? Nein, das sind die, die wir schon geholt haben. Ja. So, okay, dann muss ich da übergehen. Auf dem Weg kann ich noch das Zeug da holen. Okay. Hui! Au, mein Rücken. Oh nein, alles gut. So. Ich gucke. Ah nein, Proviant ist ja voll krank. Oh. So. Okidok. Oh, Kühe, guck mal. Bam, in den Arsch gesteckt. Bam. Alles töten hier. Alles töten. So, ja Mann, weil es gibt nämlich Leder. So, tote Kühe sind gute Kühe. So. Ja, und du hast nichts gesehen. So. Gut. Hätten wir das erklärt. Hat mir jetzt nicht gerade irgendwo so ein Buch angezeigt. Hä? Hä? Habe ich gemeint? Ein Buch irgendwo? So, da muss ich irgendwie nach runter. Oh nein. Doch, ein bisschen. I don't know. Oder ist das wieder etwas anderes? Nein, nein, das ist der. Gut. Der müsste... Mädchen und Jungs, hier gibt es Julziegen mit Liebe gefertigt. Hä? Irgendwie in das Haus da muss ich reinkommen. Frage wie? So nicht. Okay. Doof. Nein. Tja. Da nicht rein. Wo Scheißen? Wo Scheißen, Scheiße, Scheiße, Scheiße. Ah! Ach so. Ja, man muss irgendwie da runterkommen. Okay. Ah ja, gut. Dann. Kein Bock. Beste Julziegen für den Winter. Ah, gut. Ja, Leute. Langsam, langsam ist Weihnachtszeit. Hä? Übrigens ein Fest von Kelten, Wikinger, nicht von Christen. Aber ja, ist ja egal, oder? Jedenfalls da Ich ist doch frage mich, wie es wunderschön, Halfdan oder geht, so. nun Ring, da er auf seinem Thron tiri, ring, sitzt. ring, tiri, ring, ding, tiri, ring. Ach doch, bin ich da richtig. Ah, jo, wo ist Halfdansen? Sag mir jetzt nicht, ich muss ihn wieder suchen. Moira, stimmt etwas nicht? Weine um Nordhymbre. Ist es wegen Halfdan? Geht es ihm schlechter? Sein Herz ist gebrochen. Er ist nur noch ein Schatten seiner selbst. Nun, da Faravid verloren und seine Brüder fort sind, wiegt er sich in Verfolgungswahn und Trauer. Ich könnte mit ihm sprechen. Wo ist er jetzt? Er läuft durch Picheringas Felder mit seinem geliebten Bionton. Ich finde ihn. Danke, Moira. Picheringa ist im Okay. Osten. Folge einfach der Straße nach Skadaborg. Ja. Es wird ein langer Ritt. Wird ein sehr, sehr langer Ritt. Pony. Hundi. So, Straße folgen zum Questziel. Gut, dieser Weg wird ein langer sein, yeah. Dieser Weg wird steinig und schwer, yeah. Dieser Weg wird kein leichter sein, ah, ah. Dieser Weg, aha, wird steinig und schwer, yeah. Dieser Weg wird kein leichter sein. Dieser Weg! Okay, ich hör auf. Ich bin krass, respektiert mich, respektiert meine Autorität. Ja, Mann. So ist es. Ja, Mann. Hey, jo, ich bin Fresh Dumbledore, weg from the underground, back von more. Ich rappe hier, ich rappe dort. Ich rappe 100-mal besser als der dunkle Lord. Jo, Motherfucker, hey, Moment mal, falsches Spiel. Oh, guck mal, Hunde, jetzt darf ich schneller machen. Schön. And we run. Alter, ist so behindert, Mann. Bring mir mal irgendwie ein UFO für Schnellreis, dass ich überall kann hinfliegen, wo ich will. Oder ich kann ja da mein Flügelpferd, lass mich mit dem rumfliegen, Arschlocher. Für was habe ich Flügelpferd, wenn's nicht kann fliegen? Ist doch unnötig, ist behindert. Weißt du, dann hocke ich lieber da auf meinem Hundi. Ist doch dumm, das scheiß Pferd mit Flügel, wo nicht kann fliegen. Arschloch, geh weg. Bin da am Motzen über mein Pferd, musst mir da nicht in den Weg stehen, Penner. Was auch immer du gsi bist, scheiß Hirsch oder was auch immer. Scheiß Kuh. Hm. Ist noch weit, oder wie? 400 Meter. Padum, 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 pum, pum, padum, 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 pum, pum, padum, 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 pum, pum. Ich reite hier auf meinem Reitetier, bin immer mit dir, meine liebe Zuschauer hier. So. Hallo, mein Name ist Jay. Hallo, hallo, hallo. Hallo Leute, hallo. Jetzt darf ich doch da eigentlich wieder enttarnen, oder? Na, warte mal. Flieg, Freundin. Ah. Stopp. Kein Ruhm, keine Hoffnung. Nichts als Schnee, still wie eine Leiche in ihrem Grab. Hey, Halftanzen. Nicht so mit der Jugend da. Das Leben geht weiter. Wir verlieren alle immer mal wieder geliebte Personen. Wegen dem dürfen wir nicht aufhören. Es muss weitergehen. Steh auf, Halfdan. Ich bringe dich zurück nach Jurforvik. Komm hoch, Herr. Du bist ein König. Du darfst nicht schmollen. Ja, Mann. Viele gaben Blut und Leben, um dich auf diesen Thron zu setzen. Also setz dich! Mein Bruder Ivar, starb er den guten Tod? Ja, Er Mann. Starb im Kampf. Du erschlugst meinen Bruder und hast es nie gesagt. Du hast es mir verheimlicht. Es war kein Geheimnis. Ubba wusste es. Hatte er es dir nicht? Lass mich. Nein. Ich bin hier, um dich sicher nach Hause zu bringen. Also steh auf! Ich habe meinen Hammer verlegt. Ich glaube, Beonton ist damit weggerannt und mir geht es nicht gut, Eivor. Ich finde deinen Hammer. Und dann kommst du mit mir. Ich war auf dem Weg nach Skaraborg. Wenn du meinen Hammer findest, bring ihn mir dorthin. Überblicke das Land, Freundin. Ja, mach schneller da mit Flügen. Ist es gerade dort oben, oder wie? Schauen wir mal, ob wir ihn gerade sehen, so. Ja, du. Dam, dam, dam. Ah, also das da ist ein Weltereignis. Irgendein Spaß, die, der mit einem Hasen redet. Also jetzt mal for real, ist das dein Ernst? NPCs beobachten ist immer herrlich. Hör auf, den armen Hase anschreien. Schau, der Hase checkt gar nicht, was da los ist, Mann. Was willst du von mir? Ja, nee. Ja, und irgendwo da müsste der Hammer sein, ja? Oder, nein, schau noch weiter da hinten. Ah, da unten. Okay, hat mit dem Spaß, wo der Hase anschreit, nichts zu tun. Alles klar. Was ist denn das? Wer fightet da gegen wer? Wölf gegen unsterblichen Hund, oder wie? Ah. Ja gut, dann habe ich jetzt da mal einen Punkt, wo ich hier reiten kann. Das ist doch gut. Hundi! Ja, mach Straße vollgisieren. Was? Oh, Ficke. So. Was? Wieso? Ja, aber hä, wieso? Richtig da durch, guckst du da, dieser Weg. Ich weiß, wird kein leichter sein, aber dieser Weg. So, also guck mal, jetzt gehen wir dort runter ein bisschen go Hundis rasieren. Wie findest du das, Hundi? Also, wir rasieren nicht dich, keine Angst, Schatzi. So. Oh. Los! Oh, Da ist Hundi lebt noch. Bjornton und bewacht den Hammer. Ey, jetzt geh doch runter. Jetzt hast du doch auch geschafft vorher. Ja! Ah. What the Stissel? So. Halfdan braucht seinen Hammer. Gut. So. Jetzt zeige mal den Hammer. Ist das jetzt eine Waffe, oder? Nein, schau, Stein ist Questgegenstand. Ihr sind asozial, alle zusammen. Gerüchten zufolge gehörte er einst Tor. Ach komm, so ein Scheiß. Laber doch nicht um, du Spast. Hundi! Hundi, wo du? Hundi! Oh, Ficke. Hat sich der Eivor, glaub, schnell ein bisschen verschreckt. Mann. Aber wieso ist jetzt das so abgefuckt weit? Vorher sind es doch 400 Meter gewesen, the fuck? Jetzt auf einmal 800. I don't check you. Du, wieso verlierst du so viel? So viel Ausdauer, kann ich will sagen. Sorry. Geht weg, geht alle weg, ist mir scheißegal, verpiss dich. Zisch ab, leck Eier, schwule Söhne, Wichser, Arschlöcher, es geht weg, verpiss dich. So, wo bist du jetzt hier? Aha. Ah, er ist jetzt von da einfach... Bist doch so ein Hurensohn, Alter. Wir müssen nicht dorthin, wir müssen zurück zu dir nach Hause. Hab ich gemeint, diese. Was ist los? Ja, alles unnötig. Ah, okay. Ja, das ist jetzt schief gelaufen. Scheiße. So, okay. Gut, nichts passiert, alles gut, sind auf dem richtigen Weg. Also, da oben wartet er auf mich. So, gib mir viel. Boah, Digi, also erstens, ich hol mir jetzt da mal den Schnellreisepunkt. Nur falls wir da aus irgendeinem Grund irgendwie nochmal hin müssen. Ich bin doch nicht blöd. So. Ja, so. Hoch. Höher. Noch höher. Noch unnötig höher. Weiter. Höher. Noch höher. Gut, diese. Oh, okay, das sieht geil aus. Das muss ich sagen. Das sieht abgefuckt geil aus, Mann. Hammer! Alter, das ist ja mal richtig geil, Mann. Übrigens, Leute, so sieht's heute tatsächlich noch in Cornwall aus. Das ist relativ weit unten von England. Also relativ am südlichsten Punkt von England so. Wo kann ich jetzt da auf die Klippe springen? So hui! Dann nur noch J-War Matsch übrig so. Okay. Ja, hui! Bam! Leuchtturm. Halfdan erwartet mich. Ja eh, und ich habe das überlebt. Ja, Skill. Jo, mein Rücken ist voll mighty. Hast du gewusst, ich kann Dieser Hammer ist nicht dafür da, von ihn zu Kilometer werfen, hoch oben runtergumpen. Denk nächstes Mal Wenn dort ein 1 Meter hoher Heuhaufen ist, dann passt das. Ja, und das ist nicht der Hammer, den ich geholt habe. Der Hammer, den ich geholt habe, ist grösser Mein gewesen. Vater, Ragnar, schenkte Und ist ihn auf mir. der einen Seite Er hatte ihn spitze einem gewesen. finnischen Anführer abgenommen. Er war noch warm vom Blut, als er ihn mir gab. Der Ich sieht zählte aus wie ein 14 Millionär. Winter. Ragnar Lodbrok war ein großer König. Ein finnischer Pfeil tötete meine Mutter. Sie war eine Schildmaid. So wild wie der Wolf, der die Sonne verschlingt. Mein Vater schwor, die Männer zu töten, die sie uns genommen hatten. Und das tat er. Alleine gegen 14. Aber das war vor Jahren. Weit im Osten. Hier im Westen ist mein Vater ein Haufen Knochen in einer Schlangengrube. Und doch erzählen wir noch Geschichten von seinem Leben und seinen Taten. Wie starb mein Bruder? Mit der Hand auf seiner Axt wartete er auf die Schildmeiden der Gefallenen. Nun trinkt er an der Seite unseres Vaters und erwartet den Krieg am Ende aller Tage. Ja, Mann. Björn, Valhalla, mein Bruder. Guter. Komm her, Junge. Ein Hund vergibt immer. Doch er braucht dich zu Hause. So wie das Volk Nordhymbres. Tue dies noch für mich. Entzünde das Leuchtfeuer, dass alle es sehen. Und lass es brennen. Muss ich wieder raufklettern oder? Ja, fick dich. Fick dich und deine Mutter, du Arschloch. Ja, ganz rauf wieder, okay. Gleicher Weg wie vorher. Also habe ich jetzt da den ganzen Scheiß da mit der Leiter raufgehen. Behindert oder so, Mann. Sind die dumm im Kopf, oder was? Ja. So. Gut. Oh, guck mal, die habe ich vorher voll übersehen. Gut bin ich da nochmal rauf. Diesen da. Oh. Das hat gereicht. Okay. Oh, wow. Er ist fast schief gegangen. Cool. Und jetzt? Hä? Ich danke dir. Ach so, muss Du einfach wirst in wieder meinen runter, Hallen okay. immer willkommen sein. Jo, dankeschön. Cool von dir und so. Abgespeichert. Und jetzt? Quest läuft noch. Du nimmst jetzt aber nicht meinen Hund. Hä? What the fuck? Hä? Hä? Ja, das geht dann da wieder um Dings. Okay, weißt du was? Ich gehe jetzt einfach da wieder zurück. Wer ist denn das? Okay, egal. Da die königliche Halle, da sollte ich wieder hin, oder? Gehen wir mal da hin. Ah, ich habe jetzt wirklich gar keinen Plan, was jetzt los ist. Ihr seht da, es zeigt mir gar nichts mehr an. Ja, mal schauen, ob wir jetzt da... Ding, ja, Mann. So, jetzt, es zeigt mir immer noch nichts an. Okay, dann gehen wir jetzt einfach mal dort rüber. So, ich habe das überlebt. Und weißt du was, komm, da. Ich schau nicht mal, was unter mir ist, weil, schaut, ich habe das überlebt. So, und dann geht's weiter da rüber. Ja. Ja, jetzt spinnt meine Internetqualität um. Has mir fast gedacht. Ja. Wow, voll auf den Kopf, Alter. Voll auf den Kopf, Mann. Eine richtig schöne, in ein halbes Meter tiefes Wasser reingesprungen. Ja, läuft. Muss gut da haben. Spider J. Ja, und jetzt? Dann kann ich nicht reden, wieso nicht? Hundi! Guck mal, Hundi ist da. Okay, dann machen wir jetzt da mal kurz den Chill, den Live und so und ja, whatever. Okay, also. So. Okay, der Sieg ist nicht da. Dann machen wir nochmal den. Zurzeit nicht verfügbar. Okidok. Hä? Okay, Leute, ich beende an der Stelle mal schnell den Stream. Sorry, es tut mir leid, es kommt nachher nochmal eine. Bis dann, Peace!